Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys mit dem Foli und dem anderen Foli. Hallo! Und Mandu. De Mai folgt grad. Entschuldigung, hallo! De Mai wird ausgekeyt. Und mir spielen Wippen. Wippen! Wo muss denn da weiter her sitzen? Hoffentlich falle ich net gleich schon wieder ein. Mit dem ersten Rutsch muss man mit, ansonsten hat man keine Chance. Wo ist der Mandu? Ja. Ah, in der vordersten Reihe, das ist schon mal gut. Ja, ich bin vorn dabei. Ja, da sind wir dabei. Boah, auf der Stang. Ich bin ein Stangentänzer. Ich wir so festgehalten von die anderen, weißt du, so geblockt. Blockhass? Blockhass, ja. Bin dabei, bin dabei in der Flut. Ja, noch. Ja. Boah, bin fast durch. Wieder letzten Abschnitt. Ja. Das ist sehr gut, Mandu. Mandu, wir können das schaffen. Wir sind die besten Spieler EU und West. Boah, war das knapp. Lecko Machori, ich bin Dritter. Boah, bin Fünfter. Hallo, Mandu. Das find ich toll. Oh, das ist jetzt aber verflucht schnell gegangen, du. Alles mit der Kraft des Folis. Bestellen Sie jetzt Ihren eigenen Foli. Auf! Hindernisrennen. Hindernis und du sagst Rennen. Hindernis! Rennen. Hat hingehauen, schau, ja gut. Guatste von die Guten. Ja, Guatste von die Besten. Was? Was? Ich versteh ja die Frage nicht. Du verstehst schon lang nimmer. Ach so. Ich wir so stark ausgekeyt, wenn der Bildschirm so glühend is. Ausgekitzelt. Ich weiß nicht, bei mir leuchtet der ganze Raum, als hätt ich irgendwie Atom-Endmülllager. Also von dem aus. Atomares Endmülllager. Ja, war schon fast so. Halt, ich bin an der Kante festgepackt. Was ist denn mit dieser machen? Was soll man da machen? Bist du festgepackt? Ja, gebuckelt oder so, wie man das sagt. Weiß ich nicht, ich kenn mich halt in der Materie da nicht so aus. Jetzt. Oh ja, nicht. Ist gebuchselt. So, ich geh mit dem zweiten Schwung, der erste, der stinkt. Ja, im zweiten dabei. Weil der erste, der grabbelt nach Hundsbubu. Genau. Au, au, au. Hey, ich wurde sogar nach oben gedrückt. Finde ich gut. Au, jetzt fahr ich nach unten. Oh, oh, oh. Nein. Bin kurz vorm Ziel. Das lass ich mir jetzt nicht nehmen. 20. Ziel! Sehr gut, Mandu. Und 22. Nice. Schnell Balle, Balle, Brennungskampf. Mandu, Sie kennen Trick 17, okay? Komm an meine Seite, da kann dir nichts passieren. Da is noch nie was passiert. Das sag ich dir auf die Wort. Das sag ich dir. Jetzt, wo wir Tacheles reden, wir beide, kann ich dir da Massage, du stehst dir da hin und da kann dir absolut gar nichts passieren. Der kommt vielleicht ein-, zweimal vorbei, überlebst du, kein Problem. Bist dir das so sicher? Ja, ich sag's dir. Nein, ich brauch schon einen anderen Platz. Nee, das is nix. Das is nix. Geh da rüber. Au. Nein, da geh ich auch nicht hin. Dann geh ich hier hin. So, da is mein Platz. Hier geh ich nimmer weg. Au! Sag ich dir, wie es is. Au! Mandu, bin da. Wer hat's denn da jetzt darauf gestellt, dass das jetzt wackelt? Was war denn das für ein Dulli? Oh oh. Macht nix. Alles gut. Eine Badeck auf der Titanic. Oh. Ein zweites Mal kommt er hier nicht her. Sag ich dir, wie es is. Ja, ja. Man is. Jetzt is er aber schon zweimal geworden. Mandu, halt dich an mir fest. Ja, hier! Oh. Und ich steh einfach nochmal genauso schön am gleichen Platz. Nie wieder! Okay. Oh, leck. Träume. Und das als Spiel vorm Finale. Das mag ich. Krasser Shit. Das ist voll toll. Wirklich? Ja, wirklich. Wirklich fein. Jetzt ohne Kass. Ja, ohne Kass. Ja, wirklich jetzt? Ja, ob du das glaubst oder nicht. Ach so, nice. Es ist so. Ja, wirklich? Ja, wirklich fei. Okay, mein Du. Halt dich an mir fest, wenn das Leben auf dich scheißt. Oh Gott. Ich hab grad mein Mikro ein wenig ausgerichtet. Hey, ich bin geflogen. Ich bin wieder an Boot. Muss wieder ins Ziel. Was, du musst wieder ins Ziel? Ja, ich muss in die Röhre. Ich glaub, wir müssen alle in die Röhre. Wo komm ich raus? Jeder in die Röhre. Okay, ich bin bei der vorletzten oder letzten, ich weiß es nicht. Ja, nicht. Oh no! Da geht was. Hallo? Da geht ja gar kein Bogen. Oh Gott, ich glaub, ich schaff's nicht. Ich bin bei der vorletzten, I guess. Und ich bin anscheinend Erster gewesen. Traurig für mich. Oh, komm, ich bin. Ach ja. Ich bin aber total debil. Senil, was weiß ich. Ja, ich bin Ich bin kurz vorm Final. Und ich bin drin. Reicht's? Ich schaff's nicht. Ja, ich hab's geschafft. Boah. Geh weg da. Mein Du! Ja! Ja! Das ist mein Junge! Das ist mein Junge! Ah. Das ist mein Junge! Los, komm! War das knapp. Oh, voll eingefallen. Na, mei sitzt. Sitzt wie am Strauch. Dünnes Eis. Meiner wieder. Das haben wir in der letzten Folge schon gehabt. Mein Du, bitte hilf mir, wir müssen das schaffen. Wir haben die Chancen stehen 2 zu 9. Oder 1 zu 4,5. Das könnte ein bisschen schwierig werden, ne? 1 zu 4,5 ist aber nicht viel. Das können wir schaffen, mein Du. Halt dich einfach an mir fest. Ja. Wenn das Leben dich zerreißt. Stichwort Zerstörung. Alpha, Alpha, Delta, Delta, Alpha. Bitte was? Zerstörung eingeleitet. Okay, dort auf einer bestimmte Steine ist schon durch. Ja, ja. Möchte da nur noch mal darauf hinweisen. Dass es da schon ganz schön gefährlich sein kann, wenn man da raufläuft. Boah. Hallo, mein Du. Hallo. Ja, man denkt, ich komm zu dir, da geht's nicht so zu, aber da geht's ja jetzt auch schon wieder so zu. Nein, ich bin eingefallen. Oh, fuck. Mein Du! Mein Du, du kannst das. Mein Du, du hast so viel Zeit. Du hast so viel Zeit. Die anderen haben ungefähr genauso viel Platz wie du. Alles gut. Na, freilich kommt der jetzt. Du kannst noch zurück. Du hast da die Möglichkeit, dass du noch mit tust. Lass das nicht nehmen. Lass das nicht nehmen. Alles gut. Und noch da mit. Und hoppa. Ah, schade! Schade, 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 schade. Egal, Leute. Es war mir wieder eine Freude, Sie unterhalten zu dürfen. Der kleine Törö verabschiedet sich von uns. Der Mando is ein bissel frustriert, kann ich verstehen. Schade. Verkacktes Finale is aber ärgerlich. Aber mir sehen uns dann wahrscheinlich. Ich glaub, ich hab grad Puls von 180. Mir sehen uns dann zu der nächsten Folge, wenn sich der Mandi wieder beruhigt hat. Bis dahin. Ja. Habt's euch lieb. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.